Und wie hast du das im Auftrag gemacht? Ja, ja. Und was ist das? Alles weg oder? Die Seitenteile nicht mehr aus Folie, die so ein bisschen fester gebaut, ne? Genau. Weil bitte bei der technischen Messeleitung melden. Da oben stationiert gleich. Denen ist nichts peinlich. Der steht da vorne gerade so vertraut zu weg. Das passt eigentlich nicht gut.
sogar umgedreht, also irgendwie. Guck mal, die letzten Kühen kriegen wir auch noch was. Die ist vielleicht ganz gut. Gleich die Milchmaschine in Gang. Ja.